Ja, ich glaube, es dürfte alles laufen, tipptopp, super. Dann, ich habe mich vorbereitet, so, dass wir da tipptopp können loslegen, oder? Ich habe Proviant, ich habe Kompass, wir sind bewaffnet, hä? Also das ist super. Dann, ich kann für die ganz schlimmen Momente habe ich da meinen Teddybär dabei. Super, ganz toll, muss jeder dabei haben, immer bei Horror Games. Und dann habe ich da noch nichts mehr Spezielles zu bieten. Okay, gut, legen wir los. Ah, du, komm, ein bisschen Spaß muss auch sein. Ja. Muss mich da ein bisschen die Stimmung auflockern, so ein bisschen auf gute Gedanken kommen und so. Und ja, so, wieso leuchtet da einfach so das Licht von meiner Taschenlampe, von meinem Handy, von meiner Taschenlampe. So, ausschalten der Scheiß. Und dann würde ich sagen, machen wir da gerade auf Story fortsetzen. Weiter. Weiter. Ötterli, Ötterli. So. Sehr gut und sehr cheap. Ich muss da vielleicht noch ein bisschen mehr rauf für den Moment, weil ich gerade so da hocke. Okay, Moment, was ist jetzt? Verlasse den Wald, folge dem Pfad. Ich habe keine Ahnung mehr, was jetzt vorher gerade passiert ist. So ist wieder ein Tag vergangen. Habe in der Zwischenzeit wieder ein bisschen etwas anderes gezockt. So. Warte, muss ich da schnell meine Bon auflockern. Ja, ich weiss, viele Kiffen hilft auch nicht beim Erinnern. Das ist mir sehr bewusst so. Aber das gehört zu meinen Streams, zu meinen Let's Plays. Let's Play mit Green Jay ist ein Let's Play mit Weed Jay, oder? Das gehört zueinander. Super. Jetzt zieht es aber nicht richtig. Tipptopp. Jetzt zieht es wieder. So, gut. Dann machen wir da fortsetzen. Okay. Wir sind allein im Wald. Es ist so mega kalt. Nur eine Idee, aber vielleicht müssen wir ja unsere Pendants retten, um uns selbst zu retten. Ich wurde erst gejagt, nachdem mein Double starb. Hat etwas. Jetzt hat's da aber ins Haus. Ich will schauen. Leuchtkäfer. Daher kommt das Licht. Irgendwie schön, oder? Sieht seltsam aus. Dort oben auf dem Hausdach hat irgendetwas gewackelt. Dann habe ich gecheckt, dass es ein Baum ist. Hat mich kurz geschissen. Hurensohn! Oh, fuck, Mann! Nein, nicht möglich. Fuck Es my muss ein life. Irrtum sein. Digga. Vergib mir diese Sorry. späte Störung. Ich muss dich sprechen. Es quält dich, mein Freund. Es ist Mary. Ich sorge mich um ihre Rolle in den Prozessen. Wir sorgen uns alle. Das ist nicht alles. Ich sah sie lächeln, als ihre eigene Schwester starb. Sie genoss es. Bist du sicher? Ja, Okay. doch nun spricht sie von Schuld und Reue. Und dies so glaubwürdig. Halte dich von ihr fern. Dieses Mädchen bringt nur Unheil. Zu spät. Ihre Geschwister sind tot. Und so lebt Mary denn nun bei mir. Deine Großmut bringt dich in große Gefahr. Was rätst du mir? Lege Zeugnis ab über deinen Verdacht, Run, dass der bitch. Tod ihrer Run. Schwester sie erfreute. Ich bitte dich. Ich zaudere. Mary scheint zu Du musst bereuen. aussagen, sonst stürzt du unsere Gemeinde ins Unglück. Okay. Niemand ist sicher vor ihren Hirngespinsten. Nun denn. Wenn man mich anhört, spreche ich. Ich bin verhext. Du bist nicht verhext. Wie könntet ihr sonst vor mir Das stehen? musst du mir einfach glauben. Sie beschwor euch als Verbündeten, mein Schweigen zu erzwingen. Nur der Teufel könnte einen Dämonen schaffen, der mir gleicht. Ich bin kein Dämon. Aber wir sehen wirklich gleich aus. Und ja, das ist voll krass. Was wollt ihr von mir? Was willst du vor Gericht aussagen? Über Mary. Ich wollte dort Zeugnis ablegen. Doch jetzt zweifle ich. Du traust mir nicht. Aber du musst aussagen. Erzähl ihnen von Mary. Hör auf deinen Freund. Ihr seid ein Trugbild des Teufels. Ich darf nicht wanken. Little Hope ist nicht mehr die Stadt von einst. Seltsame, verstörende Vorkommnisse gibt es nun zuhauf. Ihr, was immer ihr seid, seid nur eins davon. Die Entlarvung Marys mag meinen Freund retten, doch es ist eine schwere Last, durch diese Tat ein Kind zu verdammen. Dann schütz deinen Freund und sag gegen Mary aus. Die Vorwürfe, all die Toten, das ist alles ihre Schuld. Du musst die Wahrheit sagen. Ein Fluch. Ihr seid wahrlich des Teufels. Wieso? Wir haben dich doch unterstützt in deinem Vorhaben. Wir haben dich ermutigt, das zu machen. Wieso bin jetzt ich wieder das Hoffentlich stoppt Arschloch? das die Kleine und holt uns hier raus. Mal sehen. Vielleicht habe ich mich geirrt. Was ist los? Konntet ihr Mary konfrontieren? Mutter ist los. Nö. Sie war nicht mal da. Mist. Oh, da kommt noch eine. Seht doch mal da. Das führt uns aus diesem Wald raus. Wir können unterwegs reden. Ah ja, gestern ist ja die andere verreckt, stimmt. Oh, okay, es hat geswitcht. Alles klar. Ich will's wohl gar nicht wissen. Aber was habt ihr gesehen? Aber Andrews Double. Er wollte Mary anklagen, weil sie nur ein boshaftes Kind sei, nichts anderes. Das kann nur gut für uns sein. Ich weiß echt nicht, ob uns das weiterhelfen wird. Oh, da hat's was. Was ist das? Ah. Okay. Warte, muss da die Facecam noch ein bisschen. Ist jetzt gut? Ja. So ist gut. Ups. Warte, ich mach da wieder. So, blindy, blindy, blind, blind. Ups. Komm. Nein. Du musst dich nicht selber blenden. Weißt du was? Egal. Komm, wir gehen die anderen blenden. Ah, geht nicht. Ja, viel blenden Was immer das diese. eben auch war, echt oder nicht. Wir schweben noch in Gefahr. Das war nicht echt gewesen. Wir sind alle auf LSD und hocken eigentlich noch im Bus. Dein Double muss vor Gericht über Mary auspacken. Nur so können wir sie stoppen und diesen Albtraum überleben. Wir wissen nicht sicher, ob es uns hilft, Mary aufzuhalten. Nur eine Theorie. Mag nur eine Theorie sein, aber Ja, was bleibt aber uns ist sonst eine gute übrig? Theorie, Wir haben oder? nur eine Chance. Ein Fehler und wir sind erledigt. Aus die Maus. Tun wir, was immer nötig ist. Na los, sehen wir uns um. Nach, ja, ist halt blöd. Normalerweise, ich hätte jetzt gesagt, so, Also jetzt mal so Real Talk. Ja, nein, warte, ich mache da Pause, nicht, dass wir irgendwie timingmäßig etwas verpassen. Ich hätte jetzt Real Life mal gesagt, ja gut, stoppen wir die klein, weil was tot ist, ist tot und das kann uns dann nichts mehr machen. Aber da in dem Spiel bin ich mir da nicht so sicher. Ich glaube, was in dem Spiel da tot ist, das kann uns sehr wohl noch etwas machen. So. Es gibt es kein Erbarmen, du gehörst in meine Arme. So soll es sein, ja Mann. Ja Mann. Oh. Ei. Ja. Okay. Ja. Johnny Boy, das sieht nicht gut aus für dich. Ist da noch was? Nein. Okay. Rande Commande, Ade Gande, it's the crazy J. Bande, Rande, Mande, Patande, Rande, Gande, Mande, Bande, Rande, Bande, Rande. So, schau mal, da kann man ansehen. Was ist denn da? Bürgermeister begrüßt Grundstücksverkauf. Okay, Besorgnis über weitere Proteste wegen Fabrikschließung. Ja, ist klar. Wenn da der Bürgermeister einfach mal findet, ja, ich mache jetzt Cash aus dem allem, dann ist klar, dass es da Leute gibt, die ein bisschen dagegen protestieren. Das ist ja, der Bürgermeister Carver. Ja, Samuel Carver. Okay. Der Hund. Hat allen ihre Lebensgrundlage weggenommen. Okay, ich soll jetzt da raufgehen, wenn Johnny Boy da steht. Blendy, Blendy, Blend. Warte. Blendy, Blend, Blend. Da, Blendy, Blend, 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 Blendy, Blend, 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 Blendy, Blend, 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 Blend. So, okay. Und lauf mal ein bisschen schneller. Schaut mal! Ich schaue. Hey! Hey! Ja, Bruder! Was Typ geht? ist gefährlich. Ich glaube, Wieso? er kapiert den Ernst der Lage nicht. Na los, rein da! Was? Ich verstehe nicht, was die gegen den Typ haben. Ganz ehrlich. I don't fucking know. Tja, hier drin war schon lang keiner mehr. Da fuck Muss jetzt. ich wohl vor dem Richter sprechen. Ich bin irgendwie leicht Ach, verschrocken, aber der Schockmoment ist Ob sie irgendwie meinem ein bisschen Zeugnis wohl verfuckt Glauben gewesen. schenken werden. Aber trotzdem bin ich verschrocken Viele wegen dem sind vom Sound. Teufel verblendet und sehen die Wahrheit nicht. Daraus erwächst nichts Gutes. Seine Worte werden die Wahrheit verdrehen. Lasst mich urteilen, was wahr ist. Abraham und Joseph sind Teil des Schwindels. Vergesst nicht, ihr habt Joseph erst gestern zum Tode verdammt. Oder bereut ihr diese Entscheidung? Keins der heute abgelegten Zeugnisse stimmt mich um. Joseph war mit derselben dunklen Macht im Bunde wie sein Weib. Das Gericht dankt Reverend Carver, der dem Teufel widerstand, um den Beweis zu liefern. Ich tat nur meine Pflicht. Doch das Gericht steht in der Pflicht, die Wahrheit zu ergründen. Daher müssen wir auch vernehmen, was Abraham Mary zur Last legt. Hört mich dennoch an, Judge Wyman. Die Zeit drängt, Reverend. Fasst euch kurz. Mary hat Tapferkeit bewiesen, als sie das Böse anklagte. Nicht jeder besitzt solchen Mut. Doch zum Dank für die Enttarnung der Hexen in unserer Mitte wird sie verunglimpft. Ihr Mut steht außer Frage. Doch ihre Absichten müssen wir gewahren. Eben jenem Mann, der sie anklagt, ist das unschuldige Kind anvertraut. Er ist einer solchen Aufgabe nicht gewachsen. Das Gericht sollte eine neue Bleibe für Mary finden. Wer soll ihr neuer Vormund sein, Reverend? Ich bin bereit, mich des Kindes anzunehmen. Ist klar Wenn gewesen. Ihr zustimmt. Zunächst muss das Gericht Abraham anhören. Erst dann können wir über das Kind entscheiden. So ein Wichser. Abraham? Welchen Weg soll ich einschlagen? Mein Gewissen befiehlt mir, Mary anzuklagen, doch der Gedanke daran betrübt mein Herz. Scheißen, Alter. Du musst dem Richter die Wahrheit sagen. Das Kind Ja. ist böse. Alle müssen das wissen. Sag dem Gericht, was dich hergebracht hat. Sprich, Junge. Heraus damit! Mary sprach von bösen Geistern. Teufelszeug, Hexerei. Viele glauben nicht, dass solches in Little Hope Erspar uns obwaltet. die eitle Rede und den Tratsch. Komm zum Punkt, Junge. Mary hat mir gestanden, dass sie gelogen hat. Sie sah nicht, wovon sie sprach. Sah weder Hexen, noch Teufelsdiener oder Teufel. All das entsprang nur der Fantasie eines Kindes. Verstehst du den Ernst dessen, was du hier behauptest? Ja, werter Richter. Nun gut, Ja. wir sind fertig. Mary wird bei mir bleiben. Angesichts deiner Aussage kann ich das nicht verantworten. Reverend Carver wird Marys neuer Vormund sein, so will es das Gericht. Ja, ist jetzt klar gewesen, aber ich weiß nicht, das ist wahrscheinlich auch besser für ihn. Erzählt mir alles. Habt ihr Andrews Double gesehen? Er war da. Er hat ausgesagt, dass Mary gelogen hat. Sie hat nur gelogen. Gut, und was jetzt? Das hilft uns. Muss es. Wir wissen jetzt, dass wir ändern können, was passiert. Denkst du, er hat recht? Es war, wie er gesagt hat. What happened? Was zum Teufel? Wir müssen weg. Nicht sie raus hier. Okay. Oh, what the fuck? Was für Klamotten. Das muss ja ewig her sein. In den 70ern lag mein Leben noch vor mir. Aber der dort sieht doch wieder aus wie der John. Also die anderen sehen jetzt niemand, der da einem von diesen Jungs ähnlich sieht, wo wir jetzt da haben, aber trotzdem. Vielleicht gibt es einen Ausgang. Im Erdgeschoss. Ja, mal gucken, ne? So, was haben wir da? Was ist jetzt ein bisschen schnell gegangen? Ja, ist egal. Der Hinweis haben wir. Das war eh nur irgend so eine Gedenktafel gewesen. So, kiss my ass. Vincent Barnes. Aha, sehr geehrter Herr Barnes. Abmahnung. Aha. Mhm. Hey. Okay. Ja. Ja. Scheißen. Muss man halt nicht auf Drogen arbeiten. Das, ja. Oh. Nein, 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 nein. Andere Seite hat es noch etwas gehabt. Da hinten nämlich. So. Hm. Oh. Das Komm ist mal doch her. die Familie Das vom musst du Anfang. sehen. Das ist Soviel ich echt weiß. krass. Sorry. Das ist zu viel. Sowas von zu viel. Erst diese Hexenjäger von Anno dazumal, die aussehen wie wir. Und jetzt haben wir diese gruselige Familie, die auch genauso aussehen wie wir. Was soll der Scheiß? Aber was heißt das? Scheißen, ne? Sind sie gestorben wie die anderen Doubles? Weiß nicht. Scheinbar Wer weiß, was sterben passiert alle, die ist. so aussehen wie ihr. Vielleicht träumen wir ja alle. Willst du echt ein Andenken? An heute? An Little Hope? Weiß nicht. Aber ich will's haben. Du meintest, das hier wäre nur ein Albtraum. Glaubst du das? Warum solltet ihr alle in meinem Traum sein? Das könnte ich dich auch fragen. Ich weiß nicht, was echt ist. Bist du wirklich Andrew? Ach komm. Aber wer sind die Leute auf dem Bild? Existenztheorie. Ist Vielleicht gab's etwas einen wahr, nur weil wir Dann es sehen. sind wir die Leute auf dem Bild. Was ist da passiert? Hat sie ihn sitzen lassen? Tanja und Vince, hä? Also was dort hinten hat ausgesehen wie ein Y oder ein X, aber ich kenne keinen Namen mit Tanks. Okay. Was ist dann deine Theorie? Oh, warte mal, da hinten hat es noch Wir sind etwas. tot. Das habe ich zu Taylor gesagt. Wir sind alle tot. Aha, dich kenne ich doch. Das ist der Richter. Guck mal, da ist auch noch etwas. Aha. Oh, wieder so viel zum Lesen. Beteiligung des Mädchens auf den Grund zu gehen. Okay, ja. Alles klar. Also er schaut sich das wirklich an mit dem Mädchen, er geht der Sache nach, das ist doch immerhin mal etwas. So. Was haben wir dann noch da rein? Untersuchen, oder? Ich hoffe, dass da nicht irgendwann so ein Jumpscare kommt, Mann. Fabrikschliessung. Okay, könnt ihr da wieder lesen. So. Machen wir es nochmal. So. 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 Okay, gut. Jetzt müsste jeder genug Zeit haben, um da Pause zu machen, wenn er will. So. Jetzt da aber nichts mehr Interessantes. Alles klar. Gut, dann würde ich sagen, gehen wir mal zu der anderen. Hallöchen. Hörst du das? Schön. Da unter uns. Wir müssen unbedingt hier raus. Schnell. Mhm. Aber zuerst will ich Sachen anschauen. Oh, Scheiße. Schieben. Kann man da umschieben, aber das ist ein bisschen laut. Wie wäre es denn, wenn wir einfach auf die andere Seite nochmal gehen? Dort hat es doch ausgesehen, als könnte man durch. Ah, schau, da soll ich etwas nicht verpassen, darum steht die da. Ah nein, das habe ich schon gesehen. Okay, alles klar, gut. Gehen wir wieder. Weil, schau jetzt, da kann man doch... Nein, kann man nicht. Aber da kann man noch rein. Okay. Factory Closure. Aha. Mehrere Vorfälle, okay. Okay. Ist da noch etwas? Nein. Easy. Da kann man nicht durch. Okay, also wir müssen das Ding umschieben. Alles klar. Ihm kann man auch nicht irgendwie mit ihm quatschen oder so. Ja gut, dann machen wir ein bisschen Lärm. Das ist schwer. Andrew, beweg deinen Arsch und hilf mir. Was ist? Man kann auch nicht fragen. Ich gehe hier hin, du da drüben. Dann schieben wir. Schieben. Gut. Und los! Ja. So. Oh. Wow! Oh shit! Ah! Ey! Der Blick gerade. Hey, alles gut bei dir? Oh! Oh, das Ding, das Ding, das Ding, das Ding. Oh, was muss ich drücken? Hilfe! Oh. Ja, hilf ihm doch! Hochziehen! Schnell, mach! So. Oh, shit. Greif zu! Okay. Hass. Hass. Krasser Kraftakt, Mann. Beruhig dich. Wieso? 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 Ah, ich bin noch er gsi. Ah. Hast geschafft. Schön. Gut. So. Daniel, bist du da unten? Daniel? Damn it, ich hab's geschafft, Mann. Holy shit. Ah, da ist jetzt aber Tor hart auf meiner Seite Los jetzt, gewesen, bevor Mann. noch was passiert. Oh shit, Alter. Ah, dem haben wir dem grusigen Draugerviech gegeben, Alter. Ne, richtig auf die Fresse mit dem Zombie. In your head, in your head. Daniel, bist du da? Shit. Na voll, wo ist jetzt der? Siehst du Ich meine, Daniel? das dort haben wir schon Nein. überlebt, aber wo ist er? Ist noch nicht da. Okay, gehen wir weiter. Daniel geht sicher gut. Holt uns bald ein. Ah, jetzt sind wir sie. Okay. Daniel! Ah, also, Alles gut? Daniel? Hat ja voll bitte beschissenes antworte! Licht. Holst du dir bessere Licht? Siehst du, bei ihm ist alles beleuchtet. Bei mir ist so ein Scheiß, Alter. Licht am Flackern, das Zeug, Mann. Was ist da los? Strange. Daniel? Wo bist Daniel! Andrew! Danielson! Wo bist du? Wir haben gesucht. du? Bin hier oben. Mann, schön euch zu sehen. Immerhin Sali, sieht jetzt Bruder. noch jemand aus wie frisch aus dem Sumpf. Was geht, was geht? Da ist ja nochmal alles gut gegangen. Ja. Hat jemand von euch Mary gesehen? Noch nicht. Ekelhaft. Okay. Cool gestyltes Auto so. Voll okay. Schau, da hinten hat es auch noch etwas. So, haben wir da. Burn in Hell, okay. Wow. Ich versuche das zu vergessen. So, entlassen. Herr Clark wurde gestern aus der Polizeidienststelle Little Hope entlassen. Ein Strich wurde unter den tragischen Fall des Wohnhausbrands der Familie Clark gezogen. Schaulustige beobachteten, wie Anthony Clark, der einzige Überlebende des Feuers, das Polizeigebäude verlassen durfte. Donnerstagnachmittag, ein Schaulustiger zur Situation. Der arme Kerl, wahrscheinlich macht er gerade die Hölle durch. Der Herald forderte Herrn Clark zu einem Kommentar auf, aber er gab Clark die Schuld am Feuer. Aber er gab Clark die Feuer am Schuld. Hä? Die Schuld am Feuer, aber aha, am Anthony. Ah, ja, voll, ne, blöd, ja, voll. Aber er forderte Herrn Clark auf, gab Herrn Clark die. What the fuck? Check ich nicht ganz. Ja, voll, bla bla bla. Ja, okay. Strange. Oder ich bin einfach zu stoned. Was ist das? Das Mädchen? Ist das das Mädchen? Oh, die kleine Fotze. Ja, das ist sie. Das ist sie. So. Was auch passiert. Wachsam bleiben. Machen wir das. So. Fuck, Mann! Solange ihr lebt, ist niemand in Little Hope sicher, Joseph. Alter, fucking shit. Ihr sterben. Selbst euer Weib Amy machtet ihr zu einer Teufelsbuhle. Verdammt mich ruhig. Doch wagt es nicht, meine Frau zu schmähen. Ihr widersetzt euch noch? Ich muss euch den Teufel austreiben, um uns zu schützen. Oh, aber das ist damals wirklich so gewesen. Joseph, entsagt ihr dem Teufel und all seinen Werken. Ich sündigte nicht. Ich bin kein Diener des Teufels. Ja, glaube ich dir, In Mann. unserer Stadt herrscht der Wahnsinn. Und Schuld ist die Satans Brot. Mary. Wir müssen das stoppen. Ich schwöre. Scheiße drauf, Alter. Scheißen drauf. Wir müssen helfen. Kommt schon, helft mir! Seht! Nun besteht kein Zweifel mehr. Dies ist Hexerei. Mehr Steine! So zermalmen wir den Teufel in ihm. Nein, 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 sorry. Oh, fuck. Zaudert nicht. Das Schicksal von Little Hope hängt Das davon habe ich ab. nicht wollen. Scheißen. Fuck. Nein, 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 nicht noch mehr. Alter. Fuck! Ah. Scheiße. Hm. Entschuldigung. Es ist aus. Ich brauche Wir jetzt ein paar entkommen diesem Albtraum Gummibärchen. nicht. Wir haben nicht mehr viel Zeit. Zeit für was? Okay, scheiß auf Gummibärchen. Vor diesem Biest laufe ich nicht mehr weg. Du weißt, was Taylor passiert ist. Mir soll das nicht passieren. Bist du verrückt? Wir müssen weg! Nein, mach's platt, mach's platt. John, beeil dich! Komm her, du Biest, trau dich! Ja, perfekt. Uff, zum Glück habe ich genug Zeit für das, Mann. Schön, Alter! Gebasht! Gebasht! Gebasht, Bitch! Gebasht! Oh, Angela! Ganz knapp geschafft, Mann. So. Puh. Und in die Fresse bashen. Komm schon. Bäm, Alter. In Tut das die weh, Fresse. Drecksvieh? Ja, geil, geil. Ja, helfen, helfen, helfen. So, come on, come on, come on, jetzt aber schnell. Grusig. Geht nicht auf! Es krabbelt. Es hat mich, also ihn, also uns. Oh nein, oh nein, oh nein, ich hab's verkackt, gell? Ja. Ah, schön. Schön. Gut gemacht, Jay. Gut gemacht. Rein. Puh. Wir müssen weg! Los jetzt! Scheiße. Andrew! Andrew! Ich brauch dich hier! Hilf mir doch. Die Tür muss zu bleiben. Ganz ruhig. Es hat aufgehört. Es hat aufgehört. Aber es ist safe noch da, ich höre es noch. Bleib an der Tür. Ist es weg? Ich sehe es nicht mehr. Okay, nein, dann jetzt weg von der Tür. Weg von der Tür. Weg von der Tür. Heide. Wir Weg. müssen hier rausfinden, Oh, bevor sehr das gut. Biest reinfindet. Oh, yes, Sieht Mann. aus, als wäre es abgebrannt. Hier stimmt. Shit, Ja, und? Bruder. Das kennen wir doch schon. Man sieht's, Götter sind auf meiner Seite. Ah, schön, sie leben noch. Geil, geil, geil. Ist da etwas? Ja. Da. Huhuhu, Digi. Ist das wieder so eine... Ja, voll. Wer war die gsi? Die kenn ich nicht. The fuck? Okay, gehen wir da auch noch mal alles anschauen. Oh! Die Kleine. Die Kleine. Sie geht rauf. Ich habe dir gesehen. Was ist das? Eine Buch? Oder eine Anleitung für erfolgreiche Eltern. Dr. Andreas Vogel. Bist mir auch ein bisschen ein Vogel, Mann. Tja, wenn wir eigene Kinder hätten, wären wir vielleicht glücklicher. Okay. Ein viel zum Lesen, ha. Könnt ihr da sonst wieder Pause drücken? Ja, ich habe ein bisschen Anschiss, um das wirklich alles durchlesen. Scheiße. Grenzen setzen. Okay. Ja, gut. Oh shit! Oh, das Viech. Es ist da, es ist da. Das müsst ihr euch anschauen. Okay. Angel und ich verheiratet? Das macht immer weniger Sinn. Aber da komme ich jetzt auch nicht über oder so, ne? Da unten ist das Viech. Okay. Ansehen. Oh, dort ist wieder die Schaukel. Dort sind wir doch schon mal gewesen, oder? Ansehen. Okay. Okay. Oh nein. Oh nein, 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 nein. Oh nein. Nein, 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 nein. Diese, nein, nein, nix gut, diese, nix gut. Ja, diese, nix gut. Okay. Okay. Diese auch nix gut. Nix gut, diese. Komm, wir gehen diese. Diese kommt mit, komm. Machst du, tust du. Geh mal, mach mal. Okay. Ja, wir gehen jetzt rauf. Wir gehen jetzt einfach rauf. Komm, wir fucken uns jetzt richtig ab. Hörst du das? Besser als die Viecher dort draussen wird es sein. Hoffe ich. Suchen wir sie. Da ist sie. Hm. Bleib hier. Ja, aber sie hat recht gar nicht. Oh. Passt du wohl auf die Platte auf? Andrew, was machst du? Oh, Yatachi! Alles beichten wollte. Nein, halt. Oh, bitte. Hier stimmt irgendwas nicht. Ich versichere den hier Versammelten, dass der Teufel unsere Stadt verlassen wird. Mit Gottes Gnade wird Little Hope obsiegen. Ihr habt mein Wort. Dieses Gericht tagt eilig, aber aus gutem Grund. Wenn wir Little Hope endlich von der Saat des Bösen befreien wollen, müssen wir rasch handeln. Ich klage dich, Mary, als Hexe an. Was sagt ihr, Reverend? Sehr gut. Die Beweise, die meine Untersuchungen erbrachten, sind unstrittig. Mary nutzt die Puppe, um den Teufel anzurufen und ihm zu dienen. Dieses Kind hat uns genarrt mit ihrer falschen Unschuld. Ob dieser Puppe wurde zu Unrecht Tabitha angeklagt. Gehörte die Puppe doch nur Mary und Mary allein. Sie ließ die Hinrichtung ihrer Schwester geschehen und wohnte ihr schweigend bei. Das ist nicht wahr. Ihr lügt. Nun bezichtigt dieses Kind, diese Satansbrut in ihrer Tollheit mich, einen Mann Gottes der Falschheit. Fall nicht darauf rein, wenn sie einen auf kleines Mädchen macht. Du wolltest, dass Mary angeklagt wird. Ich Also schwör. lass es jetzt geschehen. Ja, Es war Mann. nie meine Absicht, der Stadt zu schaden. Oder den Bürgern. Sondern? Mir helfen. Was kann ich tun? Was hast du dann wollen? Ich würde es aufhalten, wenn ich könnte, aber Nun, da es ihr an den Kragen geht, Ich weiß ersucht nicht, diese wie. Teufelin erneut die Hilfe ihres Meisters. Ich erbitte Gnade. So. Helft mir in meiner Not. Nein. Ich brauche euren Rat. Es liegt doch auf der Hand, dass hier was faul ist. Etwas Böses lauert hier. Zweifellos herrscht das Böse in Little Hope. Dunkelheit vergiftet unsere Herzen. Alle, die heute hier versammelt sind, wissen wohl, dass der Teufel in unserer Mitte Ja. weilt. Die Kleine. Los, auf den Scheiterhaufen mit dir. Bösen Einhalt zu gebieten. Verbrennt die Hexe! Verbrennt die Hexe! Verbrennt die Hexe! Schuldige hier. Wie soll ich entscheiden? Irre ich mich, so stirbt ein unschuldiger Mensch. Die Kleine hat Scheiße gebaut und muss dafür zahlen. Das Gericht entscheidet, wie. Dämliche Scheißfotze. Lass ab von mir! Abraham, hör nicht auf ihn. Er ist nicht unser Freund. Sie spricht mit ihrem bösen Geist. Braucht das Gericht noch mehr Beweise für ihre Schuld? Ich schwöre, Mann. Das Urteil, das ich fälle, dient dem Wohl der Stadt und all ihrer Bewohner. Nur so lässt sich das von Mary gebrachte Dumme Böse kleine vernichten. Drecksfotze. Hast mich Mary, ein zu oft verschreckt. Du wirst abgeführt und auf dem Scheiterhaufen als Ketzerin und Hexe brennen. Dies ist eure Fürsorge? Gotcha, Ihr seid kein Biatch. Stück besser als die anderen. Das Urteil ist sogleich zu vollstrecken. Der Teufel darf nicht noch einmal versuchen, seine Dienerin zu retten. Haribo macht Kinder froh und den Grinch ebenso. Nein! Doch! Alles eure Schuld! Ja, ich weiß. Schön. Ewige Verdammnis erwartet dich, Satans Brut. Burn, burn, burn in the burning ring of fire. She wanted to go down, but the flames went higher. And it burns, burns, burns. The Scheiterhaufen on fire. Ja, schön. Ja, wenn der Kurator kommt, machen wir dann wieder Ende. Ist es echt vorbei? Die Kleine ist tot. Was Yes. braucht's noch? Wär mir nicht so sicher. Was, wenn ich alles noch schlimmer gemacht habe? Lass uns Das ist verschwinden. schlimmer. Die kleine Bitch ist tot. Fertig. Green Jay gewinnt. Was ist? Alles gut? Die Kleine wird uns nie wieder quälen. Es ist vorbei. Ja, Mann. Weil der andere hat jetzt safe einen Rückzieher gemacht, spätestens dort. So for real. Die Kleine hat können weiter Hexen. Oh. No. Aber die anderen leben noch. Scheiße. Oh, es krabbelt. Oh. Ui. Oh, fuck. Oh, fuck. Hä? Oh, ducke! Fuck! Ei, tut mir sorry. Ei. Alter. Was? Die, was? Was? Alter, was? Die hat, hä? Hä? Was? Scheiße. Oh, fuck. Dachte mir, dass du hier bist. Scheiße. Haben viel durchgemacht, was? Wir haben beide in den letzten Jahren viel durchgemacht. Hier gibt's jetzt nur noch Geister. Hä? Ein heißer Tipp. Halt dich davon fern. Verdreht dir den Kopf. Und ich weiß, wovon ich da spreche. Aber... Nur 10 Minuten von hier gibt's einen Diner mit einem Telefon. Komm nicht zurück. Hier gibt's nichts mehr für dich. Fuck, was? Wir leiten den Verkehr durch Little Hope um. Wie geht's, Kumpel? Sie wirken etwas verwirrt. Alles gut. Ich will nur diese Leute heil nach Hause bringen. Ein kurzer Umweg wird sie wohl nicht groß stören. Aber Seid ihr bitte mal still? So kommen wir nicht weiter und finden auch keine Hilfe. Hallo. Wie geht's? Sorry. Haben Sie unseren Busfahrer gesehen? Was? Er ist weg. Ja, witzig. Ich glaube, du brauchst einen Drink. Danke, lieber nicht. Ich brauche einen klaren Kopf. Wir wüssten jede Hilfe wirklich sehr zu schätzen. Da gibt's nichts zu helfen. Mhm. Langsam check ich's. Was zur Hölle ist da drin los? Hau ab, verdammt! Vorher will ich dir ins Gesicht sehen. Jetzt lass mich rein! Hey. Ich glaube, er kapiert den Ernst der Lage nicht. Das ist alles nur er. Okay. Fucking shit. Damn, Bro, der Story Twist, Alter. Das war's. Game over. Alles aus. Für den Moment. Versuchen Sie es ruhig nochmal. Vielleicht geht es diesmal anders aus. So ist das mit Dämonen. Bringt man sie nicht zur Ruhe, jagen sie einen für immer. Ein unglückliches Ende. Oder nicht? Je nachdem, was sie glücklich macht, nicht wahr? Und sie fanden ihn. Aber am Ende. Den Busfahrer. Vielleicht lässt er nun die Vergangenheit ruhen. Ja, nee. Dann hat er sich aber die Kleine auch nur eingebildet, in Form von seiner Schwester. Und das alles Auf mit der Vergangenheit ist nicht passiert. Vielleicht im Südpazifik oder der Wüste Arabiens oder ganz woanders. Wüste Arabiens. Doch wir sehen uns wieder. Zumindest noch einmal. Ah, geil, es kommt nochmal ein Teil. Hammer! Ah, sehr geil, Mann. Hammergeil. Jetzt muss ich zwar wahrscheinlich wieder ein Jahr oder so warten, aber... Leute, damn, Mann, wir haben's durch. Alter, fuck, der Story-Twist. Scheiße, ey. Damn, nein, ich kann es ein bisschen runterstellen, so. Fuck, Bro. Alter, wie geil! Scheiße, Bro. Also, Eben, ich gehe jetzt mal davon aus, dass er sich die klein eingebildet hat, aber ich bin mir jetzt nicht ganz sicher. Ich meine, die anderen hat er sich ja alle eingebildet. Die hat es ja alle nicht gegeben. Und die haben ja alle irgendwie so ein bisschen ausgesehen wie seine Familie. Aber der Rest, ich meine, auch dass die klein böse ist und so. Ich meine, so hexenmässig ist sie ja gewesen und das muss doch von irgendwo kommen. Aber der hat sich doch safe nicht da irgendwie über all das Zeug informiert von früher, was da alles so abgegangen ist und nur um sich das dann alles einbilden. Das macht doch irgendwie auch keinen Sinn. Scheiße. Übrigens nichts drücken so. Alter, aber ganz krass, Mann, ganz krass. Ey, Scheiße. Das habe ich wirklich nicht erwartet, Mann. Alter, what the fuck? Aber warte mal. Ich meine, wir haben doch eigentlich wollen dort die Treppe rauflaufen zu der Kleinen. Und die ist ja die Treppe raufgelaufen. Und ich wollte ihr ja eigentlich nachlaufen und dann ist ja die Zwischensequenz gekommen. Und nach der Zwischensequenz ist dann alles an den Arsch gegangen. You believe in God? Absolutely not. We'll start believing. We are under attack by I don't know what. You wouldn't believe me even if I tried. Hell, I don't believe it and I was there. It's merely a myth. They say the souls of the dead went deep underground to the House of Ashes, where they lived on dust, plagued by the Das letzte Dark Pictures House of Ashes. Nächstes Jahr, Leute! Das streamen wir dann natürlich auch. Könnt ihr dann auch dabei sein. Hammergeil, der Scheiß, Mann. Oh shit, Leute. Damn. Fuck, Alter. Fuck. Shit, ey. Krass, Mann. Krass. Alter, damn. Warte, ich muss noch Videoclip speichern. Geil, ich will den Trailer gespeichert haben. Damn, ich bin durch mit dem Spiel. So, das erste Mal zumindest. Alter, what the fuck, wie geil ist das denn gewesen, Mann? Ey, shit, Alter, der Story-Twist, Bro. Damn, Alter, damn. Alter. Die Anthologie. Da haben wir's, Mann. Man of Medan, Little Hope. Ah, das letzte ist aber nicht drin. Wieso? Habe ich das nicht freigeschaltet, oder was? Habe doch den Trailer genau gesehen, Mann. Wir haben ihn alle genau gesehen. Alle, die da zugeschaut haben, die das Video bis am Schluss gesehen haben, haben das gesehen. Ah, geil, Leute. Geil, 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 geil. So Sammlerstücke. Da haben wir gar nicht so viel entdeckt, Alter. Ich bin ein bisschen sehr durchgerusht, hä? Oh, aber da haben wir einiges entdeckt. Da fehlt weniger, als wir entdeckt haben. Geil. Oh, so geil, Mann. Oh, ich bin geflasht, Alter. Ich bin richtig geflasht, Mann. Scheiße, ey. Er hat sich das alles eingebildet, Bro. Damn. Aber wie geht das? Sie sind doch auch aufteilt gsi und so. Alter, scheiße, Mann. Ich bin voll hirngefickt, Mann. Damn, Leute. Krass. Geil. Fuck. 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 Ah, wie geil ist das denn gsi, Mann? Huh, mir ist paar Mal im Spiel das Herz fast stehen geblieben, so. Aber damn, Alter, das ist ja mal geil gsi, ey. Und ich denke, es gibt noch ganz, ganz viel zum sehen. Ganz, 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 ganz viel. Wir werden es noch ein paar Mal zocken. Fuck, Alter, ich bin richtig geflasht. Ich bin richtig, richtig damn geflasht und ich habe mir jetzt meine Bon verdient, die Leute, Alter. Scheiße, Mann. Alter. Leute, wenn ihr das Video bis dahin gesehen habt und auch so geflasht sind wie ich, haut mal ein Like raus, Mann. Ich weiß, ich habe das noch nie gesagt. Noch nie irgendwie gesagt, dann haut mal ein Like raus. Aber, Leute, wirklich, wenn ihr auch so geflasht sind von dem Spiel wie ich, haut mal ein Like raus, Mann. Es nimmt mich Wunder. Geil. Scheiße, Alter. Fuck, Mann, bin ich geflasht, ey. Damn! Ja, und der Kurator, mein Bro. Fuck, Alter. Ja, Leute. Ich hust mir da noch ein bisschen eins ab, so. Ah, fuck. Okay, Moment, nein. Ich will das schön beenden. So. Oh, come on. Alter, das ist so abgefuckt geil gewesen. So Spiel liebe ich, Mann. Shit, Alter. Shit, ich bin geflasht, Mann. Geiler Scheiß. Geiler Scheiß. Und mindestens ein Teil wird noch kommen. Ein Teil. House of Ashes. Also Haus der Aschen. Asche. So. Und das wird in der arabischen Wüste spielen. Geil. Geil. Scheiße, Mann. Alter, ich bin so geflasht, Mann. Ich muss jetzt irgendwo in eine Party reingehen und mit den Kollegen reden. Boah, wie geil. Leute, Alter, ich bin so geflasht, Mann. Ich liebe das Spiel jetzt schon, Alter. Oh, und wir werden noch so viel Freude daran haben. Vor allem, wenn sich das dann einmal jemand holt, dann können wir das da noch mit jemand anderem zocken. Ganz geil. Alter, fuck, Mann. Spiel allein. Scheiße. Fuck, Mann. Krass. Krass. Bonusinhalte. Stimmt, da müssten wir ja jetzt auch noch mindestens etwas müssten wir haben. Das haben wir nicht. Das nimmt mich dann auch noch Wunder. Wenn das anbringt, dann mache ich da natürlich auch noch mal extra ein Video dazu. Okay. Okay, ja gut. Ich will nicht, dass mir jetzt das Video noch gelöscht wird. Also Leute, in dem Fall danke vielmals fürs Zuschauen. Danke, dass ihr bis dahin dabei gewesen sind. Und ja, geiler Scheiß, geiler Scheiß. Ich freue mich auf mehr. Hoffe, ihr auch. Und ja, bis dann. Euer Green Tea. Peace. Geil, Alter. Geiler Scheiß, Mann. Geile Shit.